Grüß dich. Herzlich willkommen. Schön, dass du da bist. Ich freue mich, dass du mir an meinem Lagerfeuer ein klein wenig Gesellschaft leistest. Ich möchte dir heute mal eine kleine Geschichte erzählen. Eine Geschichte über zwei Völker. Natürlich sind Ähnlichkeiten zu unserer heutigen Situation auf der Erde rein zufällig und nicht von mir beabsichtigt, okay? Dann beginne ich mal. In einer weit entfernten Galaxie existiert ein wundervoller Planet. Dieser Planet ist ein wahres Paradies. Mit einem großen Meer, mit endlosen grünen Wiesen, Bächen, Seen, hohen Bergen, großen Bäumen und traumhaften Stränden. Neben zahlreichen Insekten und Tieren leben dort auch zwei humanoide Völker, die Altener und die Beranier. Die Altener sind sehr intelligent. Sie denken analytisch und praktisch, erforschen ihre Umgebung, verändern sie und nutzen sie zu ihrem Vorteil. Sie sind ein Volk von Denkern und komplett kopfgesteuert. So etwas wie Liebe kennen sie nicht. Sie kennen zwar sexuelles Verlangen und haben auch Emotionen, aber tiefere Gefühle kennen sie nicht. So etwas wie Mitgefühl oder Empathie existiert für sie nicht. Ihre Lebensdauer beträgt im Schnitt 100 Jahre. Älter werden sie nicht. Sie sind aufgrund ihrer Veranlagung immer auf ihren eigenen Vorteil bedacht. Deshalb geht es in ihrem Volk immer um Besitz und um Macht. Sie führen viele Kriege, da jeder versucht, für sich selbst das Beste herauszuholen. Die Beranier sind da anders. Sie können zwar auch analytisch und praktisch denken, haben aber nicht so eine hohe Intelligenz. Zumindest nicht im Kopf. Sie denken nämlich auch mit ihrem Herzen. Neben den Emotionen empfinden sie auch tiefere Gefühle wie Liebe, Leidenschaft und Euphorie. Sie haben nicht nur eine starke Empathie, sie sind auch sehr kreativ und schöpferisch tätig, können Gedanken lesen, telepathisch kommunizieren und sich selbst und auch andere von Krankheiten heilen. Wenn mehrere Beranier zusammenarbeiten, können sie durch ihre Gedankenkraft Dinge bewegen und sogar erschaffen. Ihre Lebensdauer beträgt im Schnitt 500 Jahre. Sie sind ein harmonisches, friedliches Volk. Sie kennen keine Kriege, da niemand dem anderen etwas Böses will. Sie haben erkannt, dass sie alle auf einer höheren Ebene eins sind und zusammengehören. Deshalb können sie sich auch gar nicht vorstellen, was Krieg überhaupt ist und welchen Sinn er hätte. Beide Völker lebten lange Zeit in Ruhe nebeneinander, da sie weit voneinander entfernt waren und nichts voneinander wussten. Eines Tages aber, als der technische Fortschritt bei den Altenern so weit war, dass sie mit ihren mobilen Fortbewegungsmitteln ganz schnell an andere Orte reisen konnten, machten sie sich auf die Suche nach neuen Bodenschätzen, da ihr Land inzwischen durch den jahrzehntelangen Abbau von Rohstoffen nicht mehr viel hergab. Sie schickten eine Expedition in weit entfernte Gebiete des Planeten und entdeckten dort ein riesengroßes Gebiet, das nur so strotzte vor Bodenschätzen. Gold, Silber, Eisenerz, Öl und noch vieles mehr gab es dort im Überfluss. Es gab da nur einen kleinen Haken. Es war das Land der Beranier. Die Beranier begegneten den Altenern überaus freundlich und zuvorkommend. Die Altener hingegen blieben erst einmal sehr zurückhaltend, da sie ja nicht an den Beraniern, sondern nur an ihren Bodenschätzen interessiert waren. Sie behielten die wahren Absichten dieser Begegnung natürlich für sich, denn sie stellten sehr schnell fest, dass ihnen die Beranier mit ihren Fähigkeiten haushoch überlegen waren. Sie konnten durch ihre mentale Stärke die stärksten Waffen mit Leichtigkeit abwehren und zerstören. Ein schnelles und gewaltsames Vorgehen war deshalb nicht möglich. Da sie diese Bodenschätze aber unbedingt brauchten und die Beranier natürlich niemals freiwillig ihr Land verlassen würden,
mussten sie sich etwas anderes einfallen lassen. Und so nutzten sie ihre überlegene Intelligenz und entwickelten einen perfiden, ausgeklügelten Plan, der an Böswilligkeit und Grausamkeit nicht zu übertreffen war. Ein Plan, der zwar einige Jahre, vielleicht sogar Jahrzehnte dauern würde, aber dafür den uneingeschränkten Zugang zu allen Bodenschätzen möglich machen würde. Schritt 1. Die Altener schlossen Freundschaft mit den Beraniern. Sie gaben sich offen und aufgeschlossen und unterstützten die Beranier mit ihrem Wissen über Technik, Landwirtschaft und vielen anderen Bereichen. Sie integrierten sich immer mehr in ihre Gesellschaft und durch ihre hohe Intelligenz und das Vertrauen der Beranier konnten sie so nach und nach wichtige Schlüsselpositionen in den verschiedenen Organisationen besetzen. Außerdem bauten sie ein Informationsnetzwerk auf, mit dem sie kabellos untereinander kommunizieren konnten. Die Beranier unterstützten sie dabei gerne, da den Altenern ja die Gabe fehlte, telepathisch zu kommunizieren. Schritt 2. Die Altener studierten intensiv die Körper der Beranier mit dem Vorwand, ihnen besser helfen zu können, und fanden so eine Möglichkeit, mit einer bestimmten Legierung ihre telepathischen Kräfte abzublocken. Zuerst benutzten sie Helme, damit man ihre Gedanken nicht lesen konnte. Später bauten sie heimlich unterirdische Tunnel mit vielen Gängen und Räumen, die komplett abgeschirmt waren. So entstand mit der Zeit eine komplett verborgene unterirdische Welt, in der die Altener geschützt in Ruhe ihren Plan vorantreiben konnten. Schritt 3. Als sie die Körper der Beranier perfekt studiert hatten, begannen sie gezielt Bakterien zu verbreiten, um sie krank zu machen. Sie gaben heimlich giftige Stoffe in die Nahrung, in das Wasser und in die Luft. Immer mehr Beranier leideten plötzlich an einer seltsamen Krankheit, aber aus irgendeinem Grund konnten sie sich nicht mehr selbst davon heilen. Und so starben immer mehr Beranier an dieser Krankheit. Altener hingegen wurden nicht krank. Sie waren offensichtlich immun gegen diese Krankheit. Selbstverständlich boten die Altener sofort großzügig ihre Hilfe an bei der Erforschung dieser unbekannten Krankheit. Es dauerte auch gar nicht lange, da waren sie, dank ihres hohen technischen Fortschritts, erfolgreich und präsentierten ihre Lösung. Eine Impfung, mit der jeder Beranier von dieser Krankheit geheilt werden konnte und von ihr geschützt war. Es gab nur einen kleinen Haken. Durch diese Impfung verloren die Beranier ihre besonderen Fähigkeiten. Dafür waren sie aber geschützt und konnten ein unbeschwertes Leben führen. Springen wir nun ein paar Jahre in die Zukunft. Die Altener haben inzwischen ganz geschickt alle Organisationen der Beranier unterwandert und übernommen. Jeder neugeborene Beranier erhält sofort die schützende Impfung und um es noch sicherer zu machen, wurden 4 weitere Folgeimpfungen entwickelt. Außerdem haben die Altener auch noch gesunde Zusatzstoffe in die Nahrung und in das Wasser gegeben, um den perfekten Rundumschutz zu bieten. Von den ursprünglichen Fähigkeiten der Beranier ist nichts mehr übrig. Sie können nicht mehr telepathisch kommunizieren, sich nicht mehr selbst heilen und ihre Schöpferkraft ist inzwischen komplett in Vergessenheit geraten. Viele wissen nicht mal, dass sie diese Fähigkeiten mal besaßen, da dieses Wissen in den Schulen der Altener nicht gelehrt wird. Das ganze alte Wissen wurde vernichtet. Die wenigen Bücher, die noch existieren, sind weggesperrt und nur noch für elitäre Kreise verfügbar. Mit der Zeit wird der Unmut der Beranier immer lauter und sie hinterfragen immer öfter die Absichten der Altener. Aber jeglicher Zweifel an den Maßnahmen wird sofort im Keim erstickt, da die Altener alle Kommunikationskanäle beherrschen und zentral steuern. Sie zeigen täglich 24 Stunden lang nur das, was die Beranier sehen dürfen bzw. sollen. Ihre Propaganda. Schritt 4. Mit diesem Schritt beginnt die finale Phase,
Die komplette Auslöschung der Piranha. Denn, wie gesagt, waren die Altener immer nur an den Bodenschätzen interessiert und sowas wie Mitgefühl kennen sie nicht. Während sie also bereits in Ruhe alle Bodenschätze abbauen und für sich nutzen, bringen sie immer mehr Spaltung in die verschiedenen Piranha-Gruppen. Sie nutzen ihre Kommunikationskanäle und Medien, die inzwischen natürlich auch die Piranha verwenden, da sie ja keine besonderen Fähigkeiten mehr haben, und hetzen sie gegeneinander auf. Sie schüren einen Krieg nach dem anderen und unterstützen beide Seiten mit ihren grausamen Waffen. Als nach vielen Jahren weite Teile des Landes durch die zahlreichen Kriege zerstört wurden, greifen sie zu ihrem letzten finalen Schlag. Eine landesweite Pandemie. Es taucht plötzlich ein neuartiges Virus auf, das aggressiv und tödlich ist. Über ihre Medien verbreiten die Altener, dass dieses Virus unsichtbar über die Luft übertragbar ist und jeder Piranha, der daran erkrankt, qualvoll in wenigen Tagen stirbt. Zum Schutz müssen deshalb alle Piranha eine speziell für sie entwickelte Atemmaske tragen, sobald sie das Haus verlassen. Was sie aber nicht wissen ist, dass die Altener diese Masken mit diesen schädlichen Viren kontaminiert haben. An dieser Stelle könnte ich eigentlich aufhören mit dieser Geschichte, denn es sieht ganz klar danach aus, dass die Altener gewinnen und alle Piranha auslöschen. Aber manchmal ist nicht alles so, wie es vielleicht offensichtlich scheint. Denn was niemand wusste, auch kein Altener, ist, dass es große, mächtige Piranha gab, die den Plan durchschauten, sich eines Tages zurückzogen und selbst einen Plan schmiedeten. Sie konnten nicht sofort eingreifen, da sie anfänglich noch zu wenige waren. Und so nutzten sie ihre telepathischen Fähigkeiten und schlossen sich nach und nach heimlich landesweit zu einer großen Gruppe zusammen. Sie unterwanderten die Altener und tauschten geschickt die Impfstoffe gegen harmlose Vitamine aus. Immer mehr Piranha gewannen dadurch heimlich ihre Fähigkeiten zurück und schlossen sich dem Netzwerk an. Und gerade noch rechtzeitig, als die Altener zu ihrem finalen Schlag ausholten, war ihre volle Stärke erreicht. Sie bündelten an einem Tag zu einem bestimmten Zeitpunkt alle gleichzeitig ihre Fähigkeiten und lösten als erstes die schädlichen Wirkstoffe in den Körpern aller noch verbliebenen geimpften Piranha auf. Sie bekamen dadurch schlagartig ihre Fähigkeiten und ihr erweitertes Bewusstsein zurück und erkannten sofort, was ihnen die Altener die ganzen Jahre über angetan hatten. Als nächstes machten sie alle Waffen und technischen Geräte der Altener gleichzeitig in einem Augenblick unbrauchbar. Die ganze Wahrheit kam mit einem Schlag ans Licht und die komplette Macht der Altener löste sich damit in einer Sekunde auf. Es war der Tag des Erwachens. Die Piranha sperrten die obersten Führer und Drahtzieher dieses Plans in ein Gefängnis und verbannten alle anderen Altener aus ihrem Land. In nur wenigen Jahren erblühte ihre Gesellschaft wieder und auf den Ruinen des alten Krieges entstanden neue, wunderschöne Häuser, die mit grünen Büschen, Sträuchern, Ranken und bunten Blumen übersät waren. Überall wuchs wieder Obst und Gemüse, die Flüsse waren sauber und der Himmel klar. Von den Altenern hörte man nicht mehr viel. Niemand weiß, wie es ihnen heute geht. Vielleicht haben sie aus ihren Taten gelernt und sich geändert. Vielleicht aber arbeiten sie bereits wieder an einem neuen Plan. Wer weiß das schon? Ende der Geschichte. Und jetzt lade ich dich ein, dir mal deine eigenen Gedanken darüber zu machen, was diese Geschichte mit deinen Gehirnhälften zu tun haben könnte und was du in deinem Leben hier auf der Erde anders machen könntest, damit so etwas bei uns nicht passiert.
Vielen Dank, dass du heute bei mir warst. Wenn es dir gefallen hat, dann würde ich mich freuen, wenn du das nächste Mal wieder vorbeischaust. Bis dahin freue ich mich über ein Like oder dein Feedback. Mach's gut.